Ey, ganz ehrlich Leute, dieses Video hier wird wahrscheinlich nicht sehr viele Aufrufe bekommen, aber die wenigen Menschen, die ich jetzt erreiche, bitte hört mir zu. Jeder ekelhafte Spinner auf dieser Welt, der meint, Mobbing ist ja gar nicht so schlimm, lass dich doch einfach nicht mobben oder ist doch nur Spaß. Ich gebe dir gleich mal Spaß. Erstens, Mobbing ist nicht nur verbal. Mobbing kann von Beleidigungen bis hin zu Sachbeschädigungen bis hin zu körperlichen Angriffen werden. Und jetzt stellt euch mal vor, so ein kleines 8-jähriges Mädchen. Die gesamte Klasse denkt sich so, machen wir die doch jetzt einfach mal fertig, bis sie blutet. Und dieses Kind checkt nicht, was es falsch gemacht hat. Und immer wenn sie mit irgendjemandem sprechen will, sagen die, du eklige oder juckt mich nicht oder sonst irgendwelche blöden Bemerkungen und allein das kann für ein kleines Kind schon ziemlich verletzend sein. Ich bin nicht famegeil. Ich erzähle das jetzt, weil ich damit sagen will, was Mobbing anrichten kann. Mobbing hinterlässt meistens nicht nur kleine Risse und Kratzer, Mobbing kann richtige Brüche hinterlassen.